Also uns geht es gut, das ist wirklich toll. Ansonsten ist momentan also alles nicht in Ordnung. Wir wissen schon, wie die Situation also überall ist. Das ist natürlich nicht gut. Und bei uns auch, also manche sagen, dass es ist ja unter Kontrolle und wir sind glücklich, dass wird jetzt ein bisschen besser behandelt. Aber ich weiß nicht. Eigentlich momentan in Europa ist die Situation ja, sehr schlecht. Sie haben das nicht erwartet. Und da ist jetzt gerade vierte Welle. Wir haben auch zwei Wellen gesehen, Freunde. Also Sie wissen schon, dass heute wir über Corona sprechen. Die aktuellste Fälle Coronas. Und die Situation jetzt in Amerika und Europa. Das verschlechtert sich jeden Tag eigentlich. In Deutschland habe ich auch also gestern vielleicht gesehen, es waren also 70.000 Fälle an einem Tag. So viel. Und Experten erwarten, dass in Europa werden in den nächsten 4 Monaten vielleicht bis März Millionen sterben. Also Sie sagen das im Voraus. Das sehen Sie mal jetzt schon. Und wissen Sie, was ist jetzt Diskussion? Welche Diskussion läuft gerade in Europa, in Deutschland? Die Menschen sagen, also müssen wir uns impfen lassen. Immer noch, sie denken an Rechte. Todfälle gibt es überall, aber trotz also des Lebens, sie denken an Rechte. Einige sagen, nein, wir wollen gar nicht impfen lassen. Die Regierung sagt, Regierung verwirrt sich. Leider, die neue Regierung ist immer noch nicht in Kraft. Immer noch, Angela Merkel ist da, also sie arbeitet als Kanzlerin. Deutschland erwartet eigentlich Kanzler immer noch, also die neue Regierung. Und jetzt ist das, also mein Gott, ich weiß nicht eigentlich, wie sie das schaffen, aber sie schaffen vielleicht gut. Wie ist die Situation bei Ihnen, Freunde? Welche aktuellste Fälle oder welche Vorbereitungen haben wir und Ihre persönliche Erfahrung? Darüber diskutieren wir uns heute eigentlich. Wir unter uns. Wir müssen über das Thema erneut diskutieren, obwohl wir zweimal in den letzten 2 Jahren, 2 oder 3 Mal haben wir über das Thema gesprochen, aber es geht um Tod und Leben. Deshalb, Freunde, wir müssen uns richtig informieren. Bei uns ist das leider so, dass wenn hier Todesfälle sind, dann sind wir ein bisschen extra bewusster und dann haben wir Maske und wir nehmen andere Maßnahmen auch. Aber wenn wir sehen, alles ist jetzt unter Kontrolle und dann wir vergessen unsere Masken zu Hause und wir haben das gar nicht im Kopf, bis wir wieder Probleme ganz nah sehen, nur dann. Also deshalb wollten wir heute über das Thema wieder diskutieren. So, wer ist dran? Bitte schon. Rashmi vielleicht. Beginnst du dann? Ja, Sir. Bitte schon. Ja, gerne. Guten Tag. Also heute diskutieren wir ein ganz aktuelles Thema, Coronavirus und, seine aktuelle Entwicklung. Die aktuelle Entwicklung von Coronavirus heißt Omikron und es heißt auch in wissenschaftlicher Sprache W.1.1.529. Es ist die Variante nach Delta-Variant und es ist 6-mal mehr es hat 6-mal mehr Rechtswert als Delta-Variant. Delta-Variant war die Variante, der die zweite Welle in Indien angefangen hat. Und es ist 6-mal mehr Rechtswert als diese Variante. Deshalb ist es sehr gefährlich und wir
noch nicht mehr über diese Variante, weil es ganz neu ist. Wissenschaftliche Forscher sagen, dass wir brauchen ein paar mehr Wochen, es zu forschen. Damit können wir verstehen, was genau diese Variante ist und was es machen kann und wie wir können sich von dieser Variante schützen. Aber bisher wissen wir, dass diese Variante auch Menschen, die schon geimpft sind, die können auch von dieser Variante verstärkt werden. Deshalb ist es ein großes Problem für die meisten Personen, weil die vorherige Variante konnte es nicht, die geimpfte Personen nicht verstecken. Deshalb waren die meisten Personen sicher, außer Gefahr. Aber mit dieser Variante ist es nicht so. Aber es gibt auch eine gute Nachricht, dass die PCR-Test kann diese Variante erkennen. Damit können wir sehr schnell finden, dass wer Corona hat und wer ist von Omikron angesteckt. Deshalb ist es sehr hilfreich. Der PCR-Test ist auch jetzt nutzbar. Flüge von Südafrika sind verboten, weil die Wissenschaftler sagen, dass meisten Fälle von dieser Variante sind in Südafrika gefunden. Manche sagen auf dem Internet, manche sagen, dass es ist nicht so. Wir wissen nicht genau, wo liegt der Herkunft von dieser Variante, aber es gibt diesen Grund, dass mehr Fälle von dieser Variante sind in Südafrika gefunden. Deshalb haben viele Länder wie Israel Flüge aus Südafrika verboten. Es ist aber noch nicht in Indien, in der Fall in Indien. Indien hat die Flüge von Südafrika noch nicht verboten. Die Regionen haben die zentrale Macht bittet, haben die zentrale Macht bittet, dass bitte verboten sie die Flüge von Südafrika, die andere Länder haben es gemacht, aber Indien hat noch nicht es gemacht. Vielleicht sehen wir eine Flugverbote in die kommenden Tagen, aber noch nicht. Die Situation hier in meinem Dorf, die Personen haben die Maskenregeln strenger gemacht. Sie geben mehr Acht dazu, weil wenn ein paar Tage vorher war die Regeln nicht so streng gefolgt und die Menschen haben ohne Maske in der Markt gegangen und ohne Maske in der Markt gegangen und Menschen haben normales Leben genießt, aber ich habe es beobachtet in ein paar Tagen vorher habe ich gesehen, dass die Maskenregeln haben strenger geworden und sie empfehlen uns, unsere Maske zu tragen und so weiter. Und in unseren Regionen ist es gesehen, dass viele Menschen werden nicht weiter Impfung nehmen, sie nehmen keine zweite Impfung. Viele Regionen wie Bihar hat eine neue Strategie genommen, damit sie haben Lucky Draws und sie sagen, wenn sie die zweite Impfung nehmen, können sie große Preise gewinnen, zum Beispiel Geld, TV und so weiter.
damit die Personen nehmen es weiter empfangen. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Vielen lieben Dank. Aber ist das nicht lächerlich, dass Europa oder Amerika, sie sind hochgebildet und sie sind ja auch sehr entwickelt und da müssen die Regierung eigentlich so bitten, die Menschen sollten kommen und sich impfen lassen und so viele Fehler gibt es da. Die Situation ist außer Kontrolle. Aber trotzdem, sie denken immer noch an die Rechte. Das ist nicht in der Verfassung, was machen wir? Ob wir können oder nicht, die Menschen folgen nicht. Das geht nicht im Notfall. Da muss man eigentlich folgen. Für die anderen Menschen auch ist das so wichtig. Und die Menschen sagen, dass die Corona, also Viren, es gibt so viele Varianten und einige Experten haben immer wieder gesagt, also Coronaviren wurden im Labor entwickelt. Das sind nicht natürliche. Wenn sie natürliche Viren gewesen wären, dann sagen die Experten mindestens, also wir sind nicht Experten, aber trotzdem, wir hören sie, die Nachrichten und dann wissen wir Bescheid, oh mein Gott, wenn es natürlich gewesen wäre, dann hätte das nicht so immer wieder ändern. Das hätte nicht so geändert. Im Jahr 1901, wir haben nur die Nachrichten gehört, gesehen, es gab Viren und dann auch solche Pandemie war schon da. Aber das blieb dann für 10 Jahre. Also 10 Jahre lang wurden die Menschen weg eigentlich. Sie starben und starben. Die Regierungen haben nur versucht, natürlich. Jetzt denken wir, nein, die Wissenschaft ist so vorwärts gekommen, aber da sehen wir seit 2 Jahren, die versuchen. Aber dann, wenn immer neue Varianten da sind, dann diese Impfungen helfen auch nicht eigentlich. Wir sind gegen die letzte Variante uns versichert. Also dagegen vielleicht haben wir jetzt, aber die neue, wir wissen auch nicht, wie viele Varianten es gibt. Wir sagen, nein, das ist 4., 5. Aber die wir erkennen, die Wissenschaftler erkannt haben, es gibt vielleicht noch viele, die noch nicht erkannt wurden. Also das ist momentan, Freunde, problematisch. Und am Samstag habe ich mit einem Experten gesprochen, Experte würde ich ja sagen. Er hat mir gesagt, dass wir bedeutet auch die Wissenschaftler, sie versuchen, sie tappen nur im Dunkeln, das hilft vielleicht nicht. So wir versuchen, aber dann, ich fragte nur einfach, was machen dann die Menschen? Er sagte einfach, die Menschen müssen einfach Pranayam machen. Also, wenn sie Pranayam machen, dann können sie vielleicht ein bisschen die Lunge stärken. Und in kommenden Jahren, werden wir das sehen, was irgendwann vor 100 Jahren vielleicht gesagt wurde. Survival of the fittest. Also nur diejenigen, die gesund das Leben führen, werden vielleicht leben. Alle anderen, die Gesundheit, eine Seite haben, nicht Yoga machen oder andere Aktivitäten für die Gesundheit, sie müssen sterben. Keine andere Wahl. Wir müssen gesund das Leben führen. Ansonsten wird das problematisch. Wenn wir in der ersten Welle nicht gestorben sind, in der zweiten Welle nicht gestorben sind, das bedeutet nicht, dass wir sind jetzt schon, wir sind nicht pessimistisch. Bitte verstehen Sie mich nicht falsch. Ich denke nicht, oh mein Gott, wir geben Hoffnung auf. Nein, das will ich nicht sagen. Ich sage nur, wir müssen bewusster verhalten. Wir müssen gesund, für die Gesundheit was tun. Wir müssen unsere Lungen eigentlich
also verstärken. Ansonsten geht es nicht. Wir wissen nicht, momentan ist vielleicht die Situation relativ besser, wenn wir das mit Amerika oder mit Europa vergleichen. Aber wie lange? Wir sind sicher vielleicht, weil die Viren sind nicht hier so viel momentan. Aber wenn wir was verpassen, dann gibt es. Wenn einmal hier die Situation außer Kontrolle ist, dann wir wissen schon, wie respektvoll wir für die Bürger sind. Wie folgen wir die Regeln? Das wissen wir, die Gesetze. Wir respektieren eigentlich normalerweise das nicht. Wir sind bewusster, wir sind Jugendliche. Wir haben viele Informationen im Kopf, aber wenn wir auf den Markt gehen, dann sind wir ohne Maske. Also nur Maske ist auch keine Lösung, aber das ist nur ein Beispiel. Wir verhalten nicht richtig in vielen Fällen. Also Freunde, es ist ja vielleicht an uns jetzt, wie wir das machen, wie wir uns helfen, wie wir unserer Familie helfen. Ja, nächste Person bitte. Wir denken, nein, also alles ist jetzt okay und manchmal haben wir auch andere Gründe. Man sagt, ja, meine Freunde, alle sind ohne Maske und wenn ich Maske trage, dann werde ich vielleicht als dumm angenommen. Also, alle tragen keine Maske, ich auch nicht. Und so, obwohl wir wissen, das könnte vielleicht helfen, aber trotzdem, das ist ja wirklich, also, schade. Ja, Freunde, next, wer ist dran? Einfach diskutieren wir allgemeine Informationen und unsere Erfahrung. Welche sind wir wirklich bereit? Werden wir leben? Natürlich, ja. Aber wie? Was machen wir? Das Thema ist sehr großes Thema eigentlich. Für uns alle wichtig. Was ist dann der Stand heute? Was machen wir für unsere Lunge? Gehen wir morgens spazieren? Atmen wir tief ein und aus? Okay, ich denke, einige würden gar nicht sprechen. Ja, Tulika, Yunus oder Pankaj. Das ist ein schwieriges Thema, aber wir sollten einfach. Yunus ist dran. Okay, Yunus. Hallo Sir, guten Tag. Tag. Hallo, guten Tag alle zusammen. Das Thema heißt Coronavirus aktuelle Entwicklungen. Ich finde das Thema sehr interessant und aktuell. Heute spreche ich über das Thema. Dieses Thema kommt heute zur Anwendung. Zuerst sage ich allgemeine Informationen. Dann sage ich persönliche Erfahrung. Danach spreche ich über die Situation in meinem Heimatland. Dann erzähle ich Vorteile und Nachteile und anmelde. Äußere ich meine Meinung. Allgemeine Coronavirus ist bedeutet Infektion, dass die ganze Welt versagt. Persönliche Erfahrungen wir distanzieren und Sanitär sollte haben, muss eine Maske benutzen. Die Situation in meinem Heimatland, das Coronavirus breitet sich in unserem Land rasant aus. Äußerst ihre sind Menschen gestorben. Nachteile: viele Menschen wurden arbeitslos. Das ist alles. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.
Vielen lieben Dank. Viele wurden arbeitslos, ja richtig. Früher hatte ich gedacht, das ist wirklich sehr problematisch. So viele Menschen wurden arbeitslos. Aber jetzt, wir denken, oh, wir leben immer noch, wir sind glücklich. Arbeit, okay, ja, vielleicht später. Aber das Leben ist dann über alles für uns momentan. Ja, next bitte. Vorbereitung. Ja. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heute spreche ich über das Thema heißt Coronavirus. Ich finde das Thema sehr wichtig und aktuell. Zuerst sage ich allgemeine Information. Corona ist ein Typenvirus. Corona hat im Jahr 2019 in China gefunden. Das ist sehr gefährlich Virus. Wegen des Corona mussten viele Leute ihre Leben verloren. Jetzt komme ich nach meinem persönlichen Erfahrung. Wenn das Virus kam, war ich in meinem Dorf. Corona verursachte nicht nur auf dem Land, sondern auch in der Stadt. In meinem Dorf gab es viele Leute, die wegen des Virus ihre Leben verloren. Also das ist jetzt kritische Situation. Jetzt spreche ich die Situation in meinem Heimatland. Indien war an zweiter Position auf der Welt. Indien ist ein großes Land, deshalb ist das problematisch, die Situation zu kontrollieren. Die Regierung hatte auch eine Schließung verhängt. Corona schadet Leben von Leuten. Die Schule auch geschlossen. Jetzt erzähle ich meine Meinung. Meiner Meinung nach sollten die Regierung etwas Besonderes für Ärmer machen, weil Armut gefährlich mehr als Corona ist. Regierung sollte nicht die Polizeieinschließung verhängen, weil ärmer Leute jeden Tag Geld verdienen. Wenn die Regierung Einschließung verhängt, dann können sie nicht leben. Wir sollten auch Immunitätsleistung ansteigen. Wir können auch Yoga machen, das neue Corona-Symptom kommt. Das sollten wir schon aufmerksam haben. Wir sollten immer Maske tragen, wenn draußen gehen. Maske schützen auch bei Verletzungen. Ja, also das ist alles für mich. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr gut, vielen lieben Dank. Also, was wir machen sollen, wir haben Freunde auch ja nochmals von Arbaj gehört, ja, Bekämpfung gegen die Krankheit ist wichtig und es ist immer intelligent, also im Voraus etwas dagegen zu tun. Wenn Sie schon einmal betroffen sind, dann ist es zu spät. Also es wäre besser, wir sollten die allgemeine eigentlich Maßnahmen nehmen, mindestens. Also die Regierungen müssen auch natürlich die schärfere Maßnahmen, ja, wie du auch gesagt hast, Arbaj, für arme Menschen ist das ja noch problematisch, also weil sie nicht zu Hause bleiben können. Und wenn wir, letztes Mal war das auch wegen uns eigentlich, wir die Menschen, wir waren also auf einmal auf dem Markt und dann konnten alles nicht folgen, was wir eigentlich sollten. Und jetzt, wir denken, das Problem ist jetzt in Europa oder in Südafrika oder in Amerika, aber Viren, also wir wissen nicht, wie schnell das verbreitet wird. Jemand hat gesagt, dass 6-mal schneller als also die ältere Varianten. So, wenn das einmal hier in der Gesellschaft verbreitet, dann werden vielleicht Tausende auf einmal sterben. Ja, das wäre dann zu spät. Also wenn es nicht muss ist, dann vielleicht sollten wir distanzieren. Wir sollten vielleicht möglichst zu Hause bleiben, wenn wir das können. Und wenn nicht, dann was sollten wir machen? Wir müssen dann vielleicht feste Regeln
Die andere werden nicht Masken tragen, das bedeutet nicht, das ist kann auch nicht. Wir sollten mindestens, oder nicht nur Maske, alles, was wir sollten, ernsthaft. Ansonsten bringen wir das Problem nach Hause. Interessant, immer wieder wurde gesagt, dass diese Viren muss man einladen. Automatisch kommen sie nicht nach Hause. Sie muss man einladen. Und wenn wir schlecht verhalten, wenn wir eigentlich nicht die Maßnahmen nehmen, dann laden wir sie nach Hause und dann verteilen in der Familie. Also das kann vielleicht vermieden werden. Okay, Freunde, next. Wer ist da dran? Ja, kann ich? Bitte schon. Ja, natürlich. Ja, guten Tag zusammen. Guten Tag. Ich stimme diesem Thema zu, dass Lockerung eigentlich keine Option ist, obwohl der erste Lockerung war wichtig im Jahr 2020, aber wir können nicht eine Lockerung jede 6 Monate für 1 oder 2 Monate akzeptieren, weil alle Aktivitäten nicht online möglich ist. Und Menschen müssen außerhalb draußen gehen und arbeiten. Vor allem die Tourismusindustrie ist ganz gestört wegen dieser Lockerung. Aber haben wir keine andere Wahl? Es ist auch eine größere Frage. Wenn es keine Lockerung gibt, treffen die Menschen einander und die Corona-Fälle mehr und mehr reißen oder erhöhen. Wir können nicht diese Wahrheit vermeiden. Und es ist auch eine Realität. Aber auch die Wissenschaftler studieren die eigentlich die Gründe für die Corona und die Mutant, immer neue Mutant kommen und der Grund dafür. Aber es ist auch wie eine Wahrheit, die wir nachdenken müssen, dass wenn die Corona-Fälle niedrig gehen, machen wir alle Aktivitäten, die wir zusammenkommen und mitmachen. Heute gibt es keine Regel in Hochzeitzeremonie. Alle Menschen können kommen. Die Grenze der Gäste ist jetzt weit weg. Die Schulen sind wieder geöffnet. Die alle Arbeitsplatz funktioniert mit 100% Anwesenheit. Und das ist okay. Aber wenn zum Beispiel in Europa in Halloween-Tage viele Menschen zusammen angekommen und das Fest gefeiert, jetzt bereiten sie sich zum Weihnachten. Und in Indien auch ist es die Zeit der Hochzeit. So, da gibt auch viele Menschen zusammenkommen und Zeit verbringen. Und das ist der Grund der Corona-Fälle erhöhen. So, wenn wir eine Lockerung vermeiden müssen wir auch über die Regeln achten. Die Corona ist nicht weit weg. Wenn die Corona-Fälle niedrig geht, wir denken, dass Corona ist jetzt weit weg. Es gibt auch 100.000, mehr als 100.000 Corona-Fälle jetzt in Indien, die wir achten müssen. Und Lockerung ist keine Lösung, aber die Menschen müssen auch nachdenken, dass die Corona-Regeln fallen. Wenn ich zum Markt fahre oder nach Spaziergang gehe, sehe ich, dass selten Menschen Maske tragen. Es ist auch unsere Fehler, dadurch die Corona-Fälle erhöhen und wir unter Lockerung gehen. Ja. Vielen lieben Dank. Also Ausgangssperre
war ein sehr schwierige Zeit für viele. Manche konnten das schaffen, sie arbeiteten von zu Hause, aber sie waren eigentlich geringe Menschen, sie von zu Hause. Wenn wir das eigentlich die ganze Bevölkerung also im Kopf haben, dann denken wir, sehen wir mal, und nur einige können von zu Hause arbeiten. Ansonsten müssen alle eigentlich draußen sein. Und so viele Menschen absichtlich ohne Wahl können sie auch nicht also im Raum halten. Das ist wie Elefanten in einem kleinen Zimmer zu bringen. Wir sind viel zu viel. Einfach ist das nicht. Und wir können das auch nicht erwarten. Und das ist auch problematisch. Nicht praktisch eigentlich. Aber es ist praktisch, dass wir die Maßnahmen richtigerweise folgen. Das können wir. Was also machbar ist, machen wir nicht. Und was nicht machbar ist, müssen wir eigentlich. Wir haben dann keine Wahl. Wenn es so viele Tausende, aber ja, sehen wir mal, was passiert, muss passieren. Aber letztes Mal Pandemie im 19, das begann vielleicht in Maharashtra 1901, so, ich bin nicht sicher, aber vielleicht, was ich gelesen habe. Und dann dauerte das 10 Jahre lang. Das heißt, vielleicht müssen wir auch jetzt uns daran gewöhnen und diese Maßnahme, richtige Maßnahme vielleicht, daran bewusst achten, folgen. Ansonsten bleiben wir hier nicht. Ansonsten wird das problematisch für die ganze Familie, für die ganze Nation. Das ist auch nicht so, dass ich bin betroffen und dann nur ich. Ich kann dann vielleicht Hunderte, Tausende auch weiter in Gefahr bringen. So, wegen mir schadet dann. Überall kann es so problematisch sein. Und es ist einfach, die Experten haben immer wieder gesagt, dass wenn jemand betroffen ist oder mindestens solche Signale hat, dann sollte man sich isolieren. Nur das. Wenn Sie, Sie dürfen nicht so einfach. Zum Beispiel, ich bin erkältet und dann habe das Gefühl, vielleicht wäre das Corona, dann soll ich mindestens. Ich weiß das, die anderen wissen das vielleicht nicht. Meine Freunde wissen nicht. Und wenn ich sie umarme, dann sie haben keine Wahl. Sie vielleicht umarmen auch ohne Wille. Aber das ist nicht fair. Wenn ich weiß, dass ich betroffen sein könnte, dann sollte ich selbst isolieren. Und so kann es die ganze Gesellschaft vielleicht helfen. Einfach ist das. Aber wir folgen die einfachsten Sachen nicht. Okay, next, bitte, wer ist dran? Shubham ist auch inzwischen da. Hallo Shubham. Wir diskutieren nochmals über das Problem. Und wenn, wir diskutieren nochmals, erneut, vielleicht das dritte Mal. Aber das ist die Zeit, wenn wir diskutieren sollten. Nach einiger Zeit, wir fühlen uns zu sicher und dann verhalten, wie wir einmal verhielten. Und das wäre dann problematisch. Bitte, Shubham, ja. Ja, ein ganz aktuelles Thema. Corona ist da oder Corona bei uns wieder vorgestern hatte ich eine Nachricht gesehen über ein neues Virus, so eine neue ein neues Virus. So, es gäbe in der kommenden Zukunft Corona oder sind wir schon bereit für die neue Welt und wir haben uns angegeben, oder das nicht genug
Lockdown wieder in Haushalte sein gar kein möglicherweise Lösung dafür. Sind wir daran gewohnt wir haben nach von diesen Corona-Maßnahmen, Mundschutz und Impfungen und die Spritzen, aber trotzdem eine Meinung ist da, dass in der kommenden Zukunft gäbe es eine neue Variante des Viruses und deswegen müssen wir dafür vorbereiten, vorsichtig sein. Und bei uns waren die Studenten, gab es eine Nachricht, dass die Schule müssen geöffnet werden, aber plötzlich unser Umminister hat nicht eine neue veröffentlicht und uns wurde gesagt, dass die Schule erste Klasse die Schulterklasse wird von den nächsten Jahr wird anfangen. So was gesagt. So, deswegen wir können nur das ahnen, gibt es in dieser Zeit gibt es noch eine Gefahr des Viruses dieser Corona-Zeit und dann haben wir gar keine Ahnung, aber in den nächsten Jahren wurde uns gesagt, wir können ahnen davon oder wir können davon vorausgehen, dass es noch eine Gefahr, dass auch ein gibt es Coronavirus bei uns, aber trotzdem genug ist jetzt das Coronavirus und das sind nachvoll davon die Corona-Zeit und müssen wir weitergehen und Fortbewegung in unserem Leben machen, aber die Probleme oder solche Fälle, wir hören in der Nachrichten der Corona-Fälle und neue Variante dieses Virus, das ist uns Angst, aber es zurzeit leider gar keine andere Ziel oder andere gegen dieses Virus. Mal sehen, was kommt vor. Es ist nicht in dieser Zeit, wir können wirklich nichts tun, und nur zu Hause zu bleiben, ist wirklich keine gute oder geschickte Lösung dafür. Danke. Vielen lieben Dank, ja, Shubham. Das ist ja die Wahrheit. Und wir haben das jetzt einen richtigen Training auch genommen. Seit 2 Jahren werden wir trainiert. Wir sind bis jetzt, wir existieren, wir sind glücklich. Nicht weil wir sehr aufmerksam waren oder wir sollten das auch nicht so im Kopf haben. Wir sind einfach glücklich und deshalb leben wir noch. Vielleicht unsere Freunde und unsere Familienmitglieder haben bewusster gelebt und deshalb leben wir. Wir leben nicht nur wegen uns. Wir leben, weil vielleicht ein paar Menschen, die unsere Freunde, Verwandten, Bekannten sind, die haben vielleicht die Regel respektiert einfach. Und wir auch natürlich. Aber wenn ich gut verhalte, dann helfe ich auch anderen. Und wenn meine Freunde gut verhalten, dann helfen sie auch indirekt mir. So ist es einfach. Aber Survival of the Fittest, das heißt, die Stärksten werden überleben. Das wurde ja irgendwann gesagt und das werden wir hier sehen.
jetzt wird das getestet eigentlich. In kommenden Jahren, in nächsten 2-3 Jahren werden wir das sehen. Diejenigen, die also gesund sind, sie richtig vielleicht verhalten, werden überleben. Pandemie, das ist die Situation eigentlich. Der Not. Wir sind in der Not. Und jetzt müssen wir, wenn wir jetzt nicht gut verhalten, dann wann? Das ist auch wirklich so unterhaltsam und dann auch lächerlich manchmal. Und ich konnte wirklich nicht verstehen, dass immer noch in Deutschland sind die Menschen dagegen. Nein, wir lassen uns nicht impfen. Das ist unser Recht. So geht es nicht. So schaden wir nur anderen. Ja, nächste Person bitte. Wer ist jetzt dran? Wie leben Sie? Was machen Sie für die Gesundheit? Oder wie schützen Sie sich und die Familie? Was ist Ihre Vorbereitung? Oder Sie also sind sicher nur einfach, weil Sie bis jetzt sind. Wer ist dran? Wer würde jetzt noch weiter dazu sagen, Freunde? Wir nehmen jeden Tag ein Thema, Freunde, das ist uns jetzt ja normal. Ohne Angst sollten Sie einfach was sagen. Ishwarya oder Ashwin, Vinay ist vielleicht neu, Pankaj auch. Freunde, wenn Sie was sagen, dann ist das wunderbar. Wenn nicht, dann geht es auch. Wir müssen nicht, aber wir müssen unsere Lungen stärken. Vielleicht Yoga machen, Pranayam, also Spaziergang. Das ist so einfach, aber wir müssen das machen. Ansonsten wird das problematisch zu überleben. Wir können jeden Tag über das Thema sprechen, wenn wir leben. Also Sie sind uns auch wichtig, Freunde. Bitte schon, wer ist dran? Klar, ja, ich kann die Hand hoch sehen. Gerne können Sie sprechen. Hallo. Eigentlich bin ich hier Zum ersten Mal. Tag. Aha. Es ist ziemlich schwierig für mich. Aber ja, ich habe eine andere Meinung über das Thema. Ich sehe den Standpunkt, dass am meisten Leute in der heutigen Gesellschaft so viele Zweifel über Impfung haben. In Deutschland sind so viele Leute schon dieses Problem kennen. Nur 66% Bevölkerung nehmen die Covid-Impfung. Das ist sehr Problem und das ist sehr schwierig für andere Leute. Am meisten Freunden von mir gesagt mir, dass hier die alten Leute sind nicht für diese Impfung verbreitet.
oder suitable. So ja, man kann bewusst sein, dass es immer wieder immer noch wichtig ist. Ja, das ist alles. Danke. Bitte schon. Und bitte stellen Sie sich auch vor. Sie sind zum ersten Mal heute. Wir wollen Sie auch kennenlernen. Eigentlich, ich habe eine B2-Prüfung im Dezember. Deswegen würde ich mit dir diese Diskussion zu Gerne. führen. Und letztes Mal gebe ich, darf ich meine Prüfung, aber leider ich Konnten Sie das nicht nicht aus, ich habe nur 56 Marks und ja, Wie heißen Sie übrigens? Woher kommen Sie? ich komme aus Ayodhya, UP, aber ich wohne jetzt in Delhi. Und wie heißen Sie? Ich heiße Vinay Pandey. Ja, das habe ich auch gesehen. Ja, wunderbar. Sehr gut. Vielen lieben Dank, dass Sie dabei sind. Und jeden Tag können Sie mitmachen, natürlich. Und so Übung macht den Meister. Also wenn man jeden Tag über ein Thema ein bisschen spricht und andere auch hört, dann kommt man bestimmt ein bisschen weiter. Ja, sicher. Ich Ja. gebe dir zu. Das gefällt mir auch. Sehr schon. Okay, nächste Person bitte. Einfach. Ja, gerne. The moral variant of coronavirus is the corona. It is fair, we are fairly Lockroom ist noch nur eine Wahl gegen Corona. Impfung gegen Corona ist ein man muss Maske tragen, man muss Impfung nehmen, das ist alles von meiner Seite. Alles klar, natürlich. Sie haben recht. Also Maske ist auch eine Wahl und Ausgangssperre ist auch vielleicht ein Weg, wenn alles nicht funktioniert. Aber das ist nicht die schönste Wahl, natürlich. Ja. Und wir sind daran gewöhnt und jetzt wollen viele von uns die Maske auch nicht tragen. Sie haben schon Nase voll. Also, ja, würden wir Leben lang das tragen? Ja, solche, sie kritisieren einfach, dass seit 2 Jahren trage ich die Maske, ich kann nicht richtig einatmen. Aber wenn sie nicht vielleicht die Maske tragen, einige kritisieren das auch, dass die Maske hilft nicht. Ja, vielleicht haben sie auch recht, wer weiß. Aber mindestens, wenn von Experten was gesagt wird, dann müssen wir das folgen. Wir haben auch nicht andere Wahl. So, Freunde, diese Viren sind neu und wir kennen sie nicht so richtig, wie sie also in kommenden Tagen auch noch sich ändern werden, aber wir müssen uns ja schützen. Wir müssen unsere Familie schützen. So müssen wir dann alles im Kopf haben, dass vielleicht ein kleiner Fehler könnte schaden. Ja, so ist es. Wenn möglich wäre, dann muss man vielleicht möglichst zu Hause bleiben, nicht draußen gehen. Und wenn wir gehen müssen, dann natürlich nicht so einfach umarmen oder distanzieren wäre vielleicht besser. Ja, das könnten wir nur hoffen und vielleicht. Aber jeden Tag etwas
etwas für die Gesundheit machen. Das ist wichtig, Freunde. Das haben alle schon. Also so viel können wir alle verstehen, aber trotzdem, wir sind manchmal so faul, wir wollen nicht früh aufstehen und dann so viel, also so interessant ist das auch nicht, aber ja, das ist nur der Weg, Freunde. Und vielen lieben Dank, dass Sie dabei waren und über das Thema gesprochen haben. Morgen treffen wir auch wieder. Morgen ist auch ein Tag. Vielen lieben Dank. Ich wünsche Ihnen eine gute Gesundheit. Bitte bleibt sicher. Vielen Dank. Danke, danke. Bitte schon. Ciao. Ciao, ciao.